Nein, ist mühsam. Kannst du jetzt bitte aufhören? Leute, die Josh und ich spielen jetzt ein Higher oder Lower. Es geht so: Jeder spielt drei Runden. Du spielst eine Runde, nein, ich spiele eine Runde, du spielst eine Runde, ich spiele eine Runde, du spielst eine Runde, ich spiele eine Runde, du spielst eine Runde. Der, der am Schluss am meisten Runden gewonnen hat von den drei, oder der, der am weitesten gekommen ist, der gewinnt. Also einfach der, der am weitesten gekommen ist, der gewinnt. Weißt du, was ich meine? Okay. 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 Chat, ihr wisst, wie das geht. Hicham El Gurichui. Du darfst einfach nicht zu fest auf den Tisch klopfen wegen dem Mikrofon, das glaubt man. Er ist neu im Game, er ist neu im Game, alles easy. So, Fit bei Micham El Gurichui. Lower. Ebola. Googelt man das, wenn man es hat, oder? Wenn googelt man Ebola? Entweder wenn man in der Schule einen Vortrag muss drüber machen oder wenn man es hat. Safe higher. 301'000 im Jahr. Ah, monthly. Monthly. Wer ist der Chris Evans? Aber der wirkt schon recht Doch, fame, den oder? kennt man schon. Der kann ich schon kennen. Der Name, den Ja, kennt man. ist klar gewesen, höher. Ist das ein Schauspieler? Smosh! Oh, fuck. Nein. Weniger. Kennst du Smosh noch? Vandalism. Ja, was denkst du, gibt es im Monat 165'000 Leute, die Vandalism? Doch, ich glaube schon. Allein schon, wenn irgendwie, ich meine, du hast den ganzen englischsprachigen Raum. Das sind 7 Milliarden. Da hast du doch safe irgendwelche Ey, du musst mir Schüler, nicht sagen, die ich bin am Spielen. Du Ah, darfst mir eigentlich keine Tipps Nein, geben. es wird safe viel mehr. Safe viel mehr gegoogelt. Higher. Ja, das langt. How to Train a Dragon. Nein, Your Dragon. Ist es ein Game Ah, ja. oder? Es sieht aus wie ein Film oder? Doch, das ist ein Film, oder? Ich glaube, weniger. Oh shit! Nee. Ich glaube, so weit bin ich noch nie gekommen. Ah, Bro, das ist. Wird das noch so viel nicht gegoogelt? The Wolf of Wall Street. Ich schon. So, okay, das. Das ist schwierig. Oh, jetzt, ah. New York Giants ist wahrscheinlich so der Club von New York, wo da das Dingsbums spielt. Ah, nein, bist du Fußball. sicher von New York? Ja, doch. So. Oh! Das zählt! Ja, logisch! Hat das zählt, wenn du low gesagt hast? Higher. So, lower. Ja, ey! Americans Got Talent, das wird mega gut. Was? Kennst. Ja, das ist Safe, ja logisch. schon nur all die Leute, die einen Vortrag drüber machen. Nein, safe weniger. Bro, ich bin auf meinem Run. Kamasutra. Ja, mehr. Höher, höher. Die sind alle horny. Die sind auch alle horny. Alle! Chat! Superman. Weniger. Ja, glaube ich auch. Oh! Was, Bro? Was? Wie viel Glück hat der Adi? Ey, nein, das ist. Das kannst du doch gar nicht ausrechnen. Der Dude hat in so Spiel immer Glück. 1 Million. Ey. Das wird mehr googeln. Adi weg. Aber nicht schlecht, nicht schlecht. 16 Punkte, das ist nicht allzu schlecht. Du bist dran. Nein, wenn du beim ersten Mal verkackst, darfst du mal. Ja, also. Das ist ja klar. Was? Ja. Ja, logisch ist klar. Was ist jetzt zwischen Ja, jetzt streng dich mal ein bisschen an, Digga. Du kommst ja nie weiter. Prosecco. Du hast ja viel die einfacheren Fragen. Jetzt chill, Bro. Prosecco wird safe. Das finde ich jetzt schwierig. Nein! Eis! Ich bin wieder dran. Okay. Chat, das tut so am Yoshi und mein Leben widerspiegeln. Ich bin 15 Mal erfolgreicher. Mein zweiter Versuch. Alzheimer's Haram. Bäh. Ist es ein Gorilla, irgendeiner, den man kennt? The Intouchables. Sehr ein nicer Film. Ja, stimmt. Schwierig, schwierig. Aber- Aber das ist schon recht fame. Wird das im Monat noch drei? Ja, doch sehr. Ja, aber ich weiss, wieso. Für uns kommt der Film so mega bekannt über im Fall. Ja, Aber wenn ich wir glaub, den kennen. Nein, ich glaube, der ist nicht so weltweit fame. Ich glaube, der ist so europaweit. Zweite Runde vom Yoshi. Novak Djokovic. Also ich kenne den Dude nicht. Kennen wir den Dude? Leute, kennen wir den? Lower, oder? Ja, eben. Oh, ja, aber ey. Nein, es wird mehr. Okay. Ja. Nein! Wieso? Ja, Free Tibet. Aber ich habe die zweite Runde gewonnen. Nein, es geht nicht um, wer am meisten gewinnt, es geht darum, wer hat allgemein den höchsten Score. Nein. Adi hat vorher doch gesagt, dass wir drei Runden spielen. Chat, jetzt müssen wir sagen. Doch, nein, Adi. Ey, nein, Adi nein, das kannst du nicht nein, sein. schon Ich bin wieder- nicht am Nein, Schiessen. Adi ist schon wieder Doch. am Schiessen. Das kann nicht sein. Der Dude ist schon wieder am Schiessen. Ey, Chat, sagt Schon mal wieder ehrlich. kennst du den Song? Hör mal deine Fresse. Sagt mal ehrlich, Chat. Gell, ich habe am Anfang gesagt, es zählt. Ich habe gesagt, jeder spielt drei Runden und der, der am Schluss den höchsten Score hat, gewinnt. Stimmt nicht. Nein! Adi hat recht. Nein! Ja. Nein! Du hast ja immer noch eine Chance. Chill. Ich habe jetzt Jo. noch eine Chance, du hast noch eine Chance. Wir können vielleicht auch noch ein viertes Spiel machen, wenn du komplett verkackst. Ich sag's so, wie es ist. The Lion King. Ja, das ist klar Ja, gewesen. also- Das ist klar gewesen. Ja, das ist eigentlich auch klar. Nö. Nicht mal so klar. Whiplash. Ah, doch. Ja, das könnte recht ähnlich sein. Quentin Tarantino. Was hat er gemacht schon wieder? Ich sag mal so, schau jetzt, ich sag mal so, dass der einfach mehr googelt wird. Etwa das vierte Mal, es kann nicht sein. Das kannst du dir gar nicht ausmalen. Nein! Ja, da wird mehr googelt. Ah, Regisseur. 6 Millionen! Ich sag Regisseur. Ey, soll ich gerade wieder sagen, ich sag Regisseur immer falsch. Ich sage immer Regisseur. Regisseur. Kennst du das, wenn du Kühlschrank sagst, anstatt Regisseur, Kühlschrank? ja. Boah, okay, das ist sehr schwierig. Das ist schwierig. Ed Sheeran. Ja, aber Islam ist eigentlich auch so etwas, das googelt man doch. Oha, Eben, so viel weniger, so viel weniger. Nein, also ich weiß es. Nein, das ist. Also da musst du mich gar nicht. Ich weiß gar nicht, wieso du so Probleme hast mit dem Spiel. Ja, Bro, du hast ja so viel Glück gehabt. Ja, also. Nein, das war ja klar gewesen. Family Guy. Tangshan Earthquake. 2900 Hallo. Mal. Teenage Jo, Pregnant. Ja, aber Aber nicht mal so viel ist. ja, es sind auch nicht so viele Teenager pregnant. Winnie the Pooh wird safe mehr gut. Also ich weiß wirklich nicht, wieso du das Spiel so schwierig findest. Das ist ja. Ja, also weißt du, Close, viele Leute googeln viel. Mehr. Ja, also das Spiel, da laufe ich durch. Also da laufe ich durch. Schau jetzt, Bungee Jump wird mehr googelt. Nee, das Spiel. Das Spiel, da laufe ich durch. Da laufe ich durch. Ja, aber. Ja, nichts ist gewesen. Ah, okay, aber du musst jetzt 16 schlagen, aber wenn du wirklich komplett reinschießt oder schon so nach 3, 4 weg bist, dann machen wir noch eine Runde für dich. Warte, jetzt, du hast vorhin schon ein Earthquake gehabt. Ist viel gegoogelt worden? Ja, aber das Weiss war, kennt man das Nepal? Nepal- Erdbeben? Nein, das ist. Ja, nein, komm, mach Lost. nochmal. Also, Digga, Lost. so, dich kann man das Spiel, dich kann man Nein, das Spiel nicht in die Hand geben, du drückst immer das Falsche. Higher, top. Ja, sehr nice, aber lower. Ja, da bist du schon ein bisschen nervös gewesen, hab ich schon gesehen. Plump. Ja, aber jetzt, ich hätte jetzt von mir gemacht. Kannst du eine andere Brille anlegen? Ah. Ich glaube weniger. Also jetzt, Okay, das wir kennst du hören nur so auf lokal. Adam. Ja. Also ja, weißt, gut. ich würde ja, eh auf das mich stimmt. hören, weil du hast schon gesehen, wie gut ich Fortnite gespielt habe. Crystal Meth, safe höher. Oha, Mashallah. Ja, die werden das alle kaufen. Ja, safe. Tesla wird weniger gegoogelt als Franz der Ed Sheeran. Beckenbauer kennt man natürlich, aber wird jetzt wahrscheinlich nicht mehr so viel gegoogelt. Ja. Suarez safe mehr, vor allem jetzt, wenn er gewechselt ist. FIFA 17. Nein, weniger. Was? Was? Meine Damen und Herren, es ist der Sieg für Adrian Vogt! Nein, Chat, wer googelt FIFA 17? Es ist doch jetzt mittlerweile ist doch FIFA 21 draus, oder nicht? Bin ich falsch? Ja, aber Doch. wer liked deine Insta-Bilder? Das sind so Sachen, die ich mir frage von dem. Nein, ganz ehrlich, Chat. Merci vielmals fürs Mitspielen. Abonniert den Kanal, gebt ein Like, die Glocke aktivieren. Ja, was sagt man noch? Was? Glocken aktivieren. Ja, das ist Du ja- sagst doch immer, dass man denen soll folgen. Ja, macht das. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart went. Mama got stuck.